In wenigen Schritten befestigen Sie Ihr Komfortdachfensterrollo am Fenster. Sie finden neben dem Rollo dazu die Seitenblenden, die Rollohalterungen und passende Schrauben im Lieferumfang. Für die Montage benötigen Sie außerdem einen Bleistift, einen Schraubendreher sowie einen Akkubohrer. Die Halterungen sind mit einer Kennzeichnung für die Seite versehen und an einer Montagehilfe befestigt. Positionieren Sie sie an der entsprechenden Seite des Fensterrahmens so, dass die Montagehilfe und Halterung eng am Rahmen anliegen, und markieren Sie sich die Position der Bohrung. Bohren Sie dann mit einem dünnen Bohrer vorsichtig vor. Brechen Sie vor dem Befestigen die Montagehilfe von der Halterung ab. Schrauben Sie dann die Halterung fest und schieben Sie das Rollo auf. Öffnen und schließen Sie das Rollo leicht, um anschließend die Seitenblenden über die Bedienschiene zu schieben und am Fensterrahmen zu positionieren. Markieren Sie sich auch hier die Stellen für die Bohrung. Entfernen Sie die Schiene dann wieder und bohren Sie mit einem dünnen Bohrer vor. Schrauben Sie schließlich die Schienen an. Sie dienen als Führung und minimieren gleichzeitig seitliche Lichtspalte. Wir wünschen viel Freude mit Ihrem neuen Dachfensterrollo.